begrüße euch ganz, ganz herzlich heute Abend hier im Ballsaal der Stadtbibliothek Bremen. Damit verbunden geht auch schon ein ganz herzlicher Dank an die Stadtbibliothek. Frau Bischof wäre gerne selber hier gewesen heute Abend, um Sie alle zu begrüßen und ganz besonders Rami Elchanan und Bassam Aramin zu begrüßen, aber sie ist aus familiären Gründen leider verhindert. Ich begrüße Sie im Namen der Stiftung Die Schwelle. Mein Name ist eine. Ich vertrete hier Vorstand und Kuratorium der Stiftung. Wir freuen uns ganz besonders und wirklich von ganzem Herzen heute Abend Rami Elchanan und Bassam Aramin hier begrüßen zu können. Das ist nämlich nicht ganz selbstverständlich. In dieser Zeit sind alle Ohren, alle Augen auf den schrecklichen Krieg gerichtet. Und der Konflikt und auch die kriegerischen, gewalttätigen Auseinandersetzungen in Israel und Palästina sind medial ziemlich in den Hintergrund geraten. Heute Morgen haben wir eben schon ein bisschen darüber diskutiert, 3 Tote, 3 Palästinenser wurden heute Morgen vom Militär in Jenin getötet. Und der Kommentar von beiden war Schulterzucken, ja, nicht nur heute, das passiert leider fast jeden Tag, dass es Tote und Verletzte gibt. Vor gut einer Woche veröffentlichte der Menschenrechtsrat der Vereinten Nationen einen aktuellen Bericht. Ich zitiere aus diesem Bericht: Der Bericht sagt, die Vereinten Nationen, der Menschenrechtsrat kann Hinweise und Nachweise führen, worauf das Land, die palästinensischen Gebiete einer dauerhaften Besatzung unterliegen. Der Menschenrechtsrat sagt, es gibt glaubwürdige Beweise, wonach Israel nicht beabsichtigt, die Besatzung zu beenden. Ein Ende der Besatzung sei aber wesentlich, um die andauernden Zyklen der Gewalt zu beenden. Die Kommission äußerte allerdings auch Kritik an der palästinensischen Führung. Die Autonomiebehörde nehme die Besatzung oft als Rechtfertigung für eigene Menschenrechtsverletzungen und auch als Begründung dafür, keine Wahlen abzuhalten. Die islamistische Hamas in Gaza setzte sich auch nicht für Menschenrechte ein. Dem Völkerrecht schenkte sie wenig Beachtung, so die Untersuchungskommission. Israel bezeichnete den Bericht als Hexenjagd, die vom Menschenrechtsrat gegen Israel geführt wird. Der Bericht der Vereinten Nationen sei einseitig und voreingenommen. Israel weigerte sich auch, die Menschenrechtskommission einreisen zu lassen in Israel und in den palästinensischen Gebieten, die geforderten Bereiche und Regionen zu untersuchen. Das nur eben als Ausschnitt. Der Untersuchungsbericht der Kommission der Vereinten Nationen ist natürlich viel länger, dies sind ein paar Ausschnitte. Die beiden Organisationen, für die Rami Elchanan und Bassam Aramin schon seit vielen, vielen Jahren stehen, sind einzigartige Organisationen, die unsere Stiftung Die Schwelle unterstützt hat bzw. noch unterstützt. Wer sich von euch erinnern kann, im Jahr 2003 hat die Stiftung Die Schwelle den allerersten internationalen Friedenspreis im Bremer Rathaus verliehen und er ging an Parent Circle. Rami Elchanan ist jetzt auf der israelischen Seite von Parent Circle der Direktor. 2007 erhielt Bassam Aramin, auch im Bremer Rathaus von der Stiftung Schwelle verliehen, den Internationalen Friedenspreis 2007. Warum? Auf der einen Seite haben beide eine sehr tragische, eine sehr leidvolle, eine sehr schmerzvolle Geschichte. Darüber werden sie heute Abend sprechen. Beide haben ihre Tochter verloren. Durch den Konflikt, einerseits durch ein Selbstmordattentat, über das wir auch reden werden oder hören werden, und die Tochter von Bassam durch den gezielten Schuss eines Soldaten. Normalerweise würde man erwarten, dass diese Menschen erstmal in
Schmerz, Trauer, aber auch vielleicht sogar Rache verharren. Die Geschichte, ich nehme das Buch jetzt mal hoch, Aragon, die diese Geschichte von Rami und Bassam beschreibt und sehr, sehr ausführlich und sehr, sehr nahegehend und bewegend beschreibt auch sehr schön, wie dieser Schritt der Wut, der Rache, des Innehaltens überwunden werden konnte durch Dialog, durch Begegnung, durch Gespräche. Parent Circle und die Competence for Peace sind beides Organisationen, die auch heute noch, trotz aller Feindschaften und Widrigkeiten, diese Dialog- und Begegnungsarbeit nicht nur vertreten, sondern auch tun. Wir selber als Stiftung sind ab und an, wenn es möglich ist, auch vor Ort und können uns auch von dieser hervorragenden Arbeit überzeugen. Und manchmal berichten wir auch in unseren Jahresberichten oder auf der Website finden Sie auch Berichte über die aktuellen Aktivitäten, insbesondere der Competence for Peace, die wir jetzt und heute weiter fördern werden. Ich bin sehr gespannt und ich weiß, ihr beide habt einige Tage schon von Veranstaltungen hinter euch in Köln, in Bergisch Gladbach, also Nordrhein-Westfalen. Und eigentlich seid ihr ganz erschöpft und Rami sagte vorhin gerade, nee. Also diese Geschichte, die müssen wir erzählen. Diese Geschichte müssen wir erzählen, denn es ist unsere Geschichte, die auch Hoffnung aufzeigt und die zeigt, es wird und muss einen anderen Weg geben. In diesem Sinne wünsche ich Ihnen einen ganz, ganz bewegenden, inspirierenden Abend. Unsere Kollegin Petra Tietze von der Geschäftsstelle wird heute Abend die Moderation übernehmen und darf gleich hier Platz nehmen und einleiten in den Abend. Ich bedanke mich auch ganz besonders jetzt schon, später sowieso nochmal, bei Alex von Fintel. Der ist extra aus Wilhelmshaven gekommen. Alex von Fintel wird übersetzen, sodass diejenigen, die nicht in der englischen Sprache folgen können oder auf jeden Fall auch immer eine deutsche Zusammenfassung heute Abend erhalten. Und selbstverständlich können Sie nachher Ihre Fragen auch gerne in Deutsch dann formulieren und Alex wird es übersetzen. Ganz, ganz herzlichen Dank. Ja, auch von mir ein herzliches Willkommen. Schön, dass Sie gekommen sind. Ich freue mich, dass wir heute Abend zusammen sind und dass wir nachher intensiv mit Bassam Aramin und Rami Elchanan reden werden. Vorher wollen wir aber über dieses Buch reden, weil das Buch heißt Aragon. Aragon ist eine geometrische Figur mit unendlich vielen Seiten. Das Buch hat auch sehr viele Seiten, aber Gott sei Dank endlich und 600 Seiten und dann geht es zu Ende. Es ist ein Roman mit fiktiven Geschichten, was hätte sein können, wie es gewesen wäre, aber auch mit einer sehr realen Geschichte. Die Geschichte von Rami und Bassam, die ist da drin verwirklicht. Und das ist die Geschichte, was Annette auch schon angedeutet hat. Es geht darum, wie sie Schmerz in Trost umwandeln, wie sie Verzweiflung in Hoffnung verwandeln wollen und wie sie Hass in Freundschaft verwandeln. Das ist die Geschichte, die in diesem Buch erzählt ist und Annette wird einen kurzen Ausschnitt darüber jetzt vorlesen. Ich spreche ganz kurz. Vor nicht allzu langer Zeit, in einem nicht allzu fernen Land, fuhr Rami Elchanan, Israeli, Jude, Grafikdesigner, verheiratet mit Nurit, Vater von Elik, Gai und Ligal und Vater der verstorbenen Smadar, mit dem Motorrad von einem Jerusalemer Vorort zum Kloster Kremisan in der mehrheitlich von Christen bewohnten Stadt Bejala bei Bethlehem, im jüdischen Bergland bei Bethlehem, um sich dort mit Bassam Aramin zu treffen, Palästinenser, Muslim, Ex-Häftling, Aktivist, geboren in der Nähe von Hebron, verheiratet mit Salwa, Vater von Arab, Arim, Mohammed, Ahmed und Hiba und Vater der verstorbenen Abir, die als 10-Jährige von einem namenlosen israelischen Grenzpolizisten in Ostjerusalem erschossen wurde. Knapp 10 Jahre nachdem Ramis Tochter Smadar 2 Wochen vor ihrem 14. Geburtstag im Westen der Stadt
3 Selbstmordattentätern zum Opfer fielen. Bashar, Sawalwa, Yusuf, Shuli und Dawid Yassin aus dem Dorf Asira al-Shamiliya bei Nablus im Westjordanland. Ein faszinierender Ort für die Leute, die an einem ganz normalen, nebligen und recht kühlen Tag Ende Oktober von weit her aus Belfast, Houston, Paris, North Carolina, Santiago und Brooklyn, Kopenhagen, Theresienstadt, in das Rote Backsteinkloster oberhalb der Weinbergterrassen im Schatten der Mauer gekommen sind, um Bassams und Ramis Geschichten zu lauschen und darin eine andere Geschichte, ein Lied der Lieder zu finden, in dem sie sich selbst entdecken. Du und ich, in der steingefließten Kapelle, in der wir stundenlang gespannt, hoffnungslos, zuversichtlich, verstört, zynisch, betroffen, schweigend zuhören, während die Erinnerungen über uns hereinstürzen. Unsere Synapsen tanzen und wir uns in der vordringlichen Dunkelheit all die Geschichten ins Gedächtnis rufen, die noch erzählt werden müssen. Und die werden, nicht alle, aber ein Teil wird heute Abend erzählt. Danke. So steht es im Buch, so steht es bei euch im Buch, aber eigentlich wollen wir hören, wie erzählt ihr eure Geschichte? Was ist das, was ihr uns sagen wollt? Und auch die Frage, was wollt ihr uns hier in Deutschland sagen? Warum kommt ihr mit eurer Geschichte nach Deutschland? Well, we are here to open your eyes, to open your ears, to acknowledge your own humanity and your moral obligation. No one lives in an island, no one lives in a bubble. Thank you very much for inviting us over here, all the good people that were working so hard to make us come over here. We are full of gratitude. We hope we will be able to deliver the message. Wir sind gekommen, eure Augen öffnen, eure Augen und Ohren zu öffnen für die Wirklichkeit, die moralische Wirklichkeit, dass wir nicht auf einer Insel leben. Und wir freuen uns, dass ihr gekommen seid, um euch unsere Geschichte anzuhören. This Palestinian terrorist to my left is my dear brother Bassam Aramin. Dieser Terrorist links von mir ist mein geliebter Bruder Bassam. Bassam and his wife, my sister Salwa Aramin. Seine Frau, meine Schwester ist auch da. They are the closest people to me on earth. They are much closer to me than many of my own people, many of my own family. And what makes us so close is the price that we both have paid as an outcome of this ongoing conflict between our two nations. Sie stehen mir viel näher als die meisten meines eigenen Volkes, auch meine eigene Familie, weil wir beide gemeinsam etwas erlebt haben. Ein schrecklicher Teil des Konfliktes zwischen unseren beiden Völkern. We share the same kind of pain. We don't need words to understand each other. For me, Bassam and Salwa are light in the dark. I look up to them, I admire them, and I take a lot of strength out of them and the 600 families members of this unique organization of ours, which is known by the name of the Parents Circle, the Israeli Palestinian bereaved families for peace, which is probably the only organization on earth that does not seek new members. Okay. Ich nehme ganz viel Kraft von Bassam und Salwa. Das sind, die geben mir Licht, wir brauchen keine Wörter. Und ich nehme auch ganz viel Kraft von den anderen Mitgliedern unserer Organisation. Parents Circle, also Elternkreis, wo die Mitglieder sind alle Eltern von Kindern, die gestorben sind im Konflikt, und wir sind wirklich die einzige Organisation weltweit, die wirklich sehr gerne keine neuen Mitglieder hat. My name is Rami Elchanan. I'm a 72 years old graphic designer living in Jerusalem. I was born in Jerusalem, 7th generation,
My mother was born in the old city of Jerusalem, an ultra-Orthodox Jewish family. My father came to this country in 1946 after spending 1 year in Auschwitz. He was very badly wounded in the 48 war. She was the nurse that took care of him, and this is the reason why I'm able to speak to you right now. Meine Mutter kommt aus einer Familie, die sehr lange in Israel war. Mein Vater dagegen kam in 1946, da war vorher in Auschwitz. Da wurde auch im Krieg, im 48er-Krieg verwundet. Und ich bin seit 1972 und ich lebe in Jerusalem und bin Grafiker. I am a Jew, I'm an Israeli, and before anything else, I am a human being. Ich bin Jude, ich bin Israeli, aber einfach bin ich ein Mensch. The story I'm about to tell you starts and also ends on one particular day of the Jewish calendar, which is known by the name of Yom Kippur. You know, Yom Kippur, the holiest day of the year. This is the day where you ask forgiveness for your sins. Meine Geschichte fängt an und endet am gleichen Tag im jüdischen Kalender, Yom Kippur, unser heiligster Tag, ein Tag, an dem wir Vergebung bitten. On this very day, 49 years ago, I was a very young soldier fighting this horrible October 73 war. Vor 49 Jahren war ich Soldat und im Oktober 79 musste ich kämpfen im Krieg. We started it with a company of 11 tanks. We finished it with only 3. I've lost over there in the desert of Sinai, across the Suez Canal, some of my very close and best friends. And I came out of this war a very angry and bitter and disappointed young man with one determination: to detach myself from any kind of commitment or involvement. Wir waren 11 Panzer in unserem Bataillon, Gruppe. Am Anfang des Krieges, am Ende waren es nur noch 3. Ich habe sehr viele gute Freunde verloren und mein Ziel am Ende des Krieges war, keine Verbindung, keine Beziehung mehr zu haben. I got out of the army. I went to Bezalel Art School to become a graphic designer. I got married and I had 4 kids. Nach dem Krieg wurde ich Grafiker, ich habe geheiratet, ich hatte 4 Kinder. And 39 years ago, on the very eve of Yom Kippur, September 1983, my daughter was born in Hadassah Hospital in Jerusalem. Am Vorabend von Yom Kippur vor 39 Jahren, in 83 wurde meine Tochter geboren. Her name was Smadar. The name Smadar is taken from the Bible, the Song of Solomon. It means the grape of vine, which means the opening of the flower. Oh, so. Der Name ist Smadar, das kommt aus dem Hohelied von Salomo, glaube ich, ja, eines Wegs, ich habe ein Theologie hier vor uns. Und der Name bezieht sich auf die Öffnung der Blüte des Wein. Was ist das? Ja. Ja, das Wort der Wein. She was very beautiful, she was an excellent student, she was a swimmer, she was a dancer, she played the piano, she was amazing. Everybody used to call her the princess. Sie war unsere Prinzessin, sie war wunderbar, sie war toll in der Schule, spielte Klavier, konnte schwimmen, alle fanden sie wunderbar. And we lived a very good life in our house in Jerusalem. My wife, which is a professor for education in the Hebrew University, my 3 boys and this princess. It was seemed to be the perfect, sheltered, protected lives. Unser Leben war perfekt, meine Frau war Professorin für Pädagogik an der Universität, unsere 3 Söhne und unsere Prinzessin in einem schönen Haus in Jerusalem. In many ways you could say that we put ourselves inside a big bubble, completely detached from the outside world, minding our own business and looking after our own interests. Wir lebten in einer kleinen eigenen Blase, haben auf uns selbst geachtet und es war alles in Ordnung. I was doing graphic design for the right wing, for the left wing, whoever wanted to pay me, and life was really excellent. Ich habe Grafik gemacht für alle, die mir Geld geben wollten, für linke Politiker, rechte Politiker, wie auch immer. And 25 years ago, on the 4th of September
1997, this bubble that we were living in was blown up to millions of pieces. 1997 wurde diese Blase in Millionen von Teilen explodiert. 2 Palestinian suicide bombers blew themselves up in Ben Yehuda street in the center of Jerusalem. They've killed 5 people that day, including 3 little girls. One of these girls was my 14-year-old Smadar. 2 Selbstmordattentäter haben sich mitten im Stadtzentrum von Jerusalem in die Luft gesprengt und Menschen getötet, darunter 3 junge Mädchen, darunter auch meine Tochter Smadar, die 14 Jahre alt war. It was Thursday afternoon and the beginning of a very long and very cold night which continues until today. Es war am Donnerstagnachmittag, Anfang einer langen, kalten Nacht, die bis heute anhält. At first when you hear about the explosion, you keep hoping that maybe this time this finger will not turn towards you. Und jedes Mal, dass man davon hört, dass es eine Explosion gibt, hofft man, dass man selbst nicht getroffen ist. Gradually you find yourself running in the streets trying to find her. She completely disappeared. And you go from hospital to hospital, from police station to police station. Aber irgendwann fängt man an, Panik zu bekommen und man rennt von Krankenhaus zu Krankenhaus und Polizeiwache zu Polizeiwache. Many long and many hours of running like this, frustrating hours, until eventually very late at night you find yourself in the morgue and this finger is stuck right between your eyes. And you see this sight which you will never ever be able to forget for the rest of your life. Ja, nach vielen Stunden spät in der Nacht standen wir im Leichenhaus und wussten, dass wir dieses Mal getroffen wurden. And then you come back home, the house is filled immediately with thousands and thousands of people coming to pay respect, to offer condolences. These are the 7 days of the Jewish mourning period. Ja, und man kommt nach Hause und sofort kommen Tausende von Menschen, um ein Beileid auszudrücken. Das sind die 7 Trauertage, die es im Judentum gibt. You're immediately enveloped by these thousands of people in a very clever traditional way that is designed to ease your passage to the new kind of life which expects. Das ist eine kluge Tradition, die einen umhüllt, um die Transition von dem Leben mit diesen Menschen zum Leben ohne den Menschen zu ermöglichen. On the 8th day when you go home, suddenly you are left alone. You need to wake up. You need to stand up and face yourself. And you have to make a decision. Und am 8. Tag ist man da alleine zu Hause und man muss eine Entscheidung treffen. What are you going to do now with this new unbearable burden on your shoulders? What are you going to do now with this anger that eats you alive from within? Was soll ich jetzt machen mit diesem Gewicht, das auf mir liegt und mit dem Leid und mit meiner Wut? There are only 2 ways to choose from. The first one is obvious. When someone kills you, 14-year-old little girl, you are so angry and you want to get even. Der erste Weg, es gibt 2 Möglichkeiten. Der erste Weg ist offensichtlich die Rache. Jemand hat deine Tochter getötet, du möchtest die rächen. When someone punches you in the face, the automatic response is punch back. Wenn jemand dich ins Gesicht schlägt, dann will man zurückschlagen. And this is the normal behavior, this is the human behavior. Most of the people choose this way. Das ist ganz normal, ganz menschlich und diesen Weg wählen eben sehr viele. The way of revenge and retaliation, this way that creates this endless cycle of violence that never stops. Dieser Rache fängt an, einen Kreis von Gewalt, was nie aufhört. But then, after a while, you start to think, we are human beings, we are not animals, we can use our heads. Dann fängt man an zu denken, sagt sich, wir sind doch Menschen, wir sind keine Tiere, wir können auch reflektieren. And you start asking yourself questions. Will killing anyone will bring her back? Will causing pain to someone will ease this unbearable pain? Und man fragt sich, wie soll das überhaupt helfen, wenn ich einfach jemanden umbringe? Was bringt es mir? Was macht es mit meinen Schmerzen? Eigentlich nichts. Well, the answer is certainly not. So in a very gradual and complicated process, you come to the other option, which is much more difficult. Ja, und nach
viel Überlegung kommt man dann vielleicht zu einem anderen Schluss, zu einer anderen Möglichkeit, die aber viel schwieriger ist. Trying to understand what happened here. Why did it happen? How could such a horrible thing take place? What can cause someone to be that mad, that desperate, that hopeless, that he is willing to blow himself up with 14 years old little girl? Sich zu fragen, wie ist es dazu gekommen, dass jemand so verzweifelt war, dass er sich in die Luft gesprengt hat und andere mit sich in den Tod gerissen hat. Do you have some kind of connection or responsibility yourself? Man hat selbst eine Verbindung, hat man selbst irgendwie eine Verantwortung, hat man das irgendwie mit verursacht. And then the most important question of them all, what can you do personally in order to prevent this unbearable pain from other people, from other families? Die allerwichtigste Frage, was kann ich machen, um dafür zu sorgen, dass dieser Schmerz als andere Familien diesen Schmerz nicht erleben müssen? Well, it's not easy. It takes time. It took me almost a year. Foolishly enough, at the beginning, I thought that I could go on with my life pretending as if nothing had happened. Das hat ziemlich gedauert, ungefähr ein Jahr am Anfang habe ich versucht, einfach mein Leben weiterzuleben, um so zu tun, als wäre es nicht passiert. Das geht aber nicht. Go back to my studio, live a normal life, but nothing was normal anymore, and I was not normal anymore. Einfach weiterarbeiten, als wäre alles normal, als wäre ich normal, aber ich war nicht mehr normal. And about a year later, on some occasion, I met a big man who changed my life completely. Und ungefähr ein Jahr später habe ich einen großen Mann getroffen, der mein Leben vollkommen verändert hat. His name was Yitzhak Frankenthal. He was a religious Jewish, someone with a big kippah on. His name was Bassam Frankenthal, der war jüdischer Gelehrter mit einem großen Kippa auf dem Kopf. And you know how we tend to put people into drawers, and we stigmatize people, and we judge people by the way they dress. Wir stecken Leute gerne in Schubladen, zum Beispiel je nachdem, wie sie sich anziehen. And I was certain that this guy with the kippah is a fascist and a right-winger, that he eats Arabs for breakfast. Ich war mir sicher, so ein Typ, der ist doch Faschist, der isst gerne Araber zum Frühstück. And I prepared myself to fight him. Und ich war auf gerade gerüstet. We started talking. He told me about his son Arik, a soldier who was kidnapped and murdered by Hamas in 1994. Er hat mir über seinen Sohn erzählt, er ist Arik und er wurde gekidnappt und ermordet von Hamas in 1994. And about this organization that he created of Israelis and Palestinians who lost their loved ones and still search for peace and work for peace. Und er hat mir über seine Organisation erzählt, diese Gruppe von Israelis, Palästinenser, die Angehörige verloren haben und zusammen für den Frieden arbeiten. And he invited me over to watch a meeting of this group of crazy people, and I got a little bit curious. I said, okay, and I went to see. Und er hat mich eingeladen zu einem Treffen von diesen verrückten Leuten und er hat es mir angeschaut. It was 24 years ago. I was standing aside, very detached, very reluctant, and very cynical as I always am. Vor 24 Jahren stand ein bisschen an der Seite, war zurückhaltend und zynisch, so wie ich halt bin. And I was watching the people coming down from the buses. From the buses came down people that, for me, as an Israeli patriot, were always living legends. People I used to look up to them, I used to admire them. I used to read about them in the newspapers, and I never ever thought that one day I will become one of them. People who lost their loved ones and still search for peace. Ich habe Leute gesehen, die für mich, ich kannte so Legende, wirklich prominente Leute, die Angehörigen verloren hatten, die kamen, stiegen aus den Bussen und ich habe eigentlich nicht geglaubt, dass ich irgendwie dazugehören könnte. But then I saw something else which was completely new to me, to my eyes, to my mind, and to my soul. Da habe ich auch was anderes gesehen, was mir völlig neu war, neu für meine Augen, für meine Seele. I was standing there watching the Palestinian bereaved families. Ich habe auch die Angehörigen, die palästinensischen Angehörigen gesehen.
towards me, shaking my hand for peace, hugging me, crying with me. Die stehen aus dem Bus und kamen mir entgegen, haben mir die Hand genommen, haben mich umarmt und haben mich mit mir geweint. And I was so deeply shocked and so deeply moved. Und ich war schockiert und zutiefst bewegt. You see, I was 47 years old at the time, and until today I'm ashamed to admit it was the first time ever in my life I have met Palestinians as human beings. Ich war 47 Jahre alt und ich schäme mich dafür, aber es war das erste Mal in meinem ganzen Leben, dass ich Palästinenser begegnet bin wie echte Menschen. Not as workers in the streets, not as terrorists, not as transparent people, as human beings. Nicht als irgendwelche Leute, die für mich irgendwelche Dienstleistungen gebracht haben, irgendwelche Arbeiter oder als Terroristen, sondern als echte Menschen. Human beings who carry the same burden that I carry, people who suffer exactly like I suffer. And this meeting changed my life. Leute, die Palästinenser waren Leute, die genauso leben wie ich, und das hat mein Leben geändert. I remember seeing this old Arab lady coming down from the bus with this long black traditional dress. Da war eine alte arabische Frau in einem langen schwarzen Kleid, die sie tragen. And she had a picture of a 6-year-old kid on her chest, exactly like my wife carried the name of our daughter Smadar on hers. Und sie hatte ein Foto von einem 6-jährigen Kind an der Brust, genauso wie meine Frau den Namen unserer Tochter an der Brust trägt. I'm not a religious person. I have no way of explaining what happened to me back then 24 years ago. Ich bin nicht religiös, ich kann nicht erklären, was mir passiert ist vor 24 Jahren. All I can tell you is that from that moment on until today, I devote my life to convey this very basic and very simple message which says, Aber seitdem ist Hauptziel meines Lebens, diese Botschaft zu übermitteln. Und die sagt, we are not doomed. This is not our destiny to keep on killing each other in this holy land of ours forever. It's not written anywhere. wir sind nicht verurteilt, wir sind nicht gezwungen, uns gegenseitig umzubringen in unserem heiligen Land. Wir können damit aufhören. We can change it, and we can break once and for all this endless cycle of violence and revenge and retaliation. And the only way to do it is simply by talking to each other, because it will not stop unless we talk. Und wir können diesen Teufelskreis der Gewalt durchbrechen, und die einzige Möglichkeit, der einzige Weg ist, wenn man einfach miteinander redet. So this is what we do at the parent circle. My sister Salwa here and Bassam, and the 600 families members of this unique organization. Und das ist, was wir machen. Ich, mein Bruder Bassam, meine Schwester Sarah und die 600 Mitglieder unserer Organisation. We bang our heads against this very high wall of hatred and fear that divide our two nations today. Wir versuchen mit dem Kopf durch die Wand des Hasses zu gehen. And we put crack after crack after crack in these walls. Und wir schlagen dagegen und es entstehen Risse, und irgendwann mal schaffen wir es. And through these cracks, a little light can come in, and a little light can drive away a lot of darkness. Und durch die Risse kommt ein bisschen Licht, und nur ein bisschen Licht reicht, um viel Dunkelheit zu vertreiben. Until we will put those walls down, because the alternative is too horrible. Bis wir irgendwann mal diese Mauer runterreißen, weil die Alternative schrecklich wäre. And we have an enormous ally on our side, which is the power of our pain. Unser größter Mitstreiter ist die Kraft unseres Schmerzes. You should know that the power of pain is tremendous. It's very much similar to the nuclear energy. Die Kraft des Schmerzes ist so stark wie die Kraft einer Atombombe. And like this horrible energy, you can use it in order to bring darkness, destruction, pain, and death to people. Mit atomischer Energie kann man dunkle Sachen machen. And you can use it to bring light, and warmth, and hope. Oder auch Strom herstellen und Licht bringen. So this is what we do. We go around the country, we go from high school to high school. Also machen das, was wir machen. Wir touren durch das Land, wir gehen von Schule zu Schule. We speak to Israeli kids, we speak to Palestinian kids. Wir reden mit israelischen Jugendlichen, palästinensischen Jugendlichen. And we tell them that our blood is exactly the same color. Und wir sagen, unser Blut hat genau die gleiche Farbe.
That our pain is exactly the same pain. Dass unser Schmerz genau der gleiche Schmerz ist. And our tears are just as bitter. Und unsere Tränen genauso bitter sind. And if we who paid the highest price possible, Und wir haben einen sehr hohen Preis bezahlt. if we who have every reason on earth to want to kill each other, Und wenn wir beide die wirklich guten Grund hätten, sich gegenseitig umzubringen, if we can call each other brother, anyone can. wenn wir uns gegenseitig Brüder nennen können, dann kann das doch jeder. Thank you very much. You want us to change the photo again? No, I will tell you. Later. Give me a sign. Okay. Good evening. Guten Abend. How many of you have been to Palestine, Israel? Und wer war schon in Israel oder Palästina? Perfect. So I don't need to explain the details, at least you understand. Also muss ich nicht viel erklären. But as you know, it's very difficult to be a Palestinian. It's very difficult to grow up under strange occupation. Wie ihr wisst, es ist ziemlich schwierig, Palästinenser zu sein, in einem besetzten Land aufzuwachsen. People, they don't look like you, they don't speak your language. So it's very difficult to understand why they come to occupy our neighborhood. Es gibt Leute, die uns nicht sonderlich wenig aussehen, die nicht unsere Sprache sprechen, die aber trotzdem kommen und unser Land besitzen. And as kids, we have no safe place for ourselves, so we need to fight against those strangers, and we don't need to understand who's those strangers. Als Kinder haben wir keinen sicheren Ort, also kämpfen wir. Wir müssen nicht versuchen, diesen fremden Menschen zu verstehen. As you maybe know, that the Palestinian flag is a crime. It was a crime and it's still a crime until today. Die Palästinenser, es ist verboten, die Palästinenser Fahne zu hissen. At the age of 14, 13 in fact, with other 4 kids, we created a local military group, we call it, and our mission was to raise the Palestinian flag on the trees around our school to make the Israeli soldiers crazy and nervous. Als wir 13 waren, haben wir eine kleine militärische Gruppe gegründet. Unsere Mission war es, die palästinensische Fahne an unsere Schule zu hissen, um die israelischen Soldaten zu ärgern. If they catch you, you can go to jail for 6 months to 1 year. Maybe they will shoot you and kill you just to hold the flag. Wenn man erwischt wird in der Fahne, kriegt man 6 Monate bis 1 Jahr im Gefängnis. Vielleicht wird man sogar erschossen. At the age of 16, we found some old weapons in a cave, including 2 grenades and other military materials that we don't know how to use it as kids. Als wir 16 waren, haben wir sogar Waffen gefunden, versteckt. In spite of that, 2 of my friends threw the 2 grenades on the Israeli patrols, soldiers in our village near Hebron. Aber da waren Heimgranate dabei und 2 meiner Freunde haben diese zweite Granate auf eine Patrouille, israelische Patrouille geworfen. And of course, in that time, no one killed, no one injured because they don't know how to use it in a professional way. Man wusste nicht, wie die Dinge funktionieren, also keine Verletzte. And 1 year later, at the age of 17, all of us have been arrested. Bis wir alle 17 wurden, sind wir alle mindestens einmal verhaftet worden. And I sentenced for 7 years. Er war 7 Jahre im Gefängnis. I learned in jail, if you know your enemy, you can defeat him or you can kill him. If you only hate him, you will kill yourself. Ich habe im Gefängnis gelernt, wenn man seinen Feind kennt, hat man eine Chance, ihn zu besiegen. Wenn man ihn nur hasst, bringt man sich nur selbst um. So in fact, I want to kill my enemy and not to kill myself. So I started to study Hebrew to know how to kill Rami at that time. Also fange ich in der Zeit an, Hebräisch zu lernen. Shortly I watched a movie about the Holocaust. It's not personal. Ja, und ich habe auch einen Film über den Holocaust gesehen. Did you hear about the Holocaust? Habt ihr davon gehört, vom Holocaust? What I know about the Holocaust in that time, someone called Hitler, I don't know from where this Hitler,
he killed 6 million Jewish people, but it's a big lie. Was ich damals wusste, es gab einen Typen namens Hitler, ich weiß nicht, wo er herkam, er soll 6 Millionen Juden umgebracht haben, aber das ist alles nicht wahr. In fact, I want to enjoy seeing this movie, in spite it's a lie, just to see how this Hitler tortured those Jews, killed them, arrested them, occupied them, because I am in their jails. Also ich habe mich sogar auf den Film gefreut. Selbst wenn ich wusste, es nicht wahr. Ich wollte sehen, wie dieser Hitler Juden gefangen genommen hat, gefoltert hat, getötet hat. Ich hasse die Juden, ich bin in einem jüdischen Gefängnis. And after a few minutes, suddenly I found myself crying in sympathy with those innocent people. I don't expect to see such atrocities. It was very difficult for me. Aber trotzdem, nach ein paar Minuten habe ich angefangen zu weinen, weil ich gesehen habe, was mit unschuldigen Menschen passiert ist. I tried to convince myself it's lies, it's just a movie, and nothing like this in the reality, because there is no human beings can do the same to other human beings. Ich habe mir gesagt, das kann doch nie alles wahr sein, es muss eine Lüge sein. So würden Menschen mit anderen Menschen nicht umgehen. It's a long story, but I decided that I want to understand more about this, even if it's really happened or it's just a movie. Das ist eine lange Geschichte, aber ich habe beschlossen, dass ich mehr über den Holocaust erfahren möchte, um zu wissen, ob es wirklich wahr ist. In fact, because I want to understand the brutal behavior of the Israeli soldiers when they come to my village when I was killed. Vielleicht kann es mir helfen, das brutale Verhalten der israelischen Soldaten zu erklären, wenn sie in mein Dorf kommen. They are full of brutality, and I say to myself, maybe those soldiers watch such a movie, and then when they come to my village, they will act in this way, absolutely. Diese Soldaten sind so mit Hass erfüllt. Vielleicht haben sie diesen Film gesehen. Vielleicht ist das ihre Motivation. And even if this thing happened to us, to the Palestinians, maybe we will use our humanity. It means I want to justify their behavior, which was unbelievable for me. Vielleicht, wenn so etwas uns passieren würde, würden wir auch so agieren. Ich würde sie einfach verstehen. So this image stayed in my head for many, many years until 2010, 2011. I made my master's degree about the Holocaust in Bradford University in the UK. Then after that I started to visit some death camps here in Germany. Also ich habe, das hat mich wirklich lange beschäftigt. Ich habe ein Studium darüber gemacht, ein Masterstudium in Bradford und darüber geschrieben, über den Holocaust. Remember, it was like a tool to know your enemy in order to know how to fight him or to defeat him. Then you understand that if you know more, you act better. If you don't know, simply you don't know. Das war immer alles mit der Absicht, meinen Feind zu kennen. I go back to jail, it's a very long 7 years. You know, their goal is to kill our humanity every moment because we are the terrorists, we are the killers, we are the bad guys. Und dann gehe ich wieder ins Gefängnis. That's it. But were you in prison again after 2010? After you was? Okay. You're going back up. Er geht zurück ins Gefängnis in sein Dorf. Well, very clever, only one time. Only one For time. 7 years. Nur einmal 7 Jahre. Das war sehr schlau. And our goal is to survive in order to continue our struggle against this brutal enemy. Und unser Ziel war es, zu überleben, um weiter unserem Feind studieren zu können. They are the killers, they are the terrorists, they are the occupiers, they are the bad guys, and we are freedom fighters. We are not like them. Die sind die Bösen, die sind die Terroristen, die Besetzer. Wir sind ja Freiheitskämpfer. So they never broke us. We just become more determined to continue our struggle against the occupation. Sie werden uns nicht brechen. Wir werden nur noch hartnäckiger in unserem Kampf die Besetzung zu Ende. I get released after 7 years, and I still believe in armed struggle as the only way to talk to those people. Und nach dem Gefängnis glaube ich immer noch, wir können nur kämpfen. 93, 1 year later, suddenly in one day we have peace. We have Oslo agreement between PLO and Israel for the first time. 1993 haben wir plötzlich Frieden. Wir haben das Oslo-Abkommen. Very fast. It's fine, you're slow, that's good as well, I like that. It makes my life easier. Ja, ja wohl lieben.
Briefly, I start to see the same killers, terrorists, bad guys, remember the Palestinian prisoners, they became generals in the Palestinian security forces and the Palestinian Authority. Und ich sehe langsam, wie einige der Gefangenen zu Generälen werden in palästinensischer Armee. And they start to meet the Israeli generals who arrest them 20 years before. They're jailers. Und die treffen sich mit den israelischen Generälen, die sie vor 20 Jahren verhaftet haben. For coordination and negotiation as partners. Und sie reden miteinander wie Partner. So I asked myself, so why I spent 7 years in jail? Und dann frage ich mich, wieso war ich jetzt 7 Jahre im Gefängnis? Why they didn't make it 10 years before, 20 years before? At least I'm not going to be in jail, and they would save thousands of lives of Israelis and Palestinians. Sie hätten den Frieden doch vor 20 Jahren machen können, wenn er nicht ins Gefängnis gemusst. Da wären viele noch am Leben. I discovered at that time more than 100 years we are trying to kill each other, to defeat each other. Und ich habe entdeckt, der Kampf geht seit über 100 Jahren. You know, in spite Israel with the United States of America, with the rest of Europe, against the Palestinians. Ich habe entdeckt, dass Israel gemeinsam mit den USA und ganz Europa gegen die Palästinenser kämpfen, so ein kleines Land. But we forget to die. We still here, but more blood, more pain, more victims. This is the result. Aber dummerweise sterben wir nicht, wir sind immer noch da, immer noch Schmerzen, immer noch auch wir leben. So in fact I support this agreement and I start to be active in my society, in the Palestinian side, without any connection with the other side. Aber ich sage, dieses Abkommen ist gut, ich unterstütze es. I met Frau Salwa in that time, so I get married after a very long love story. Ich habe in der Zeit meine Frau kennengelernt, es gab eine lange Liebesgeschichte und wir haben geheiratet. It's for 31 days Geheiratet für 31 Tage. and we survive until now. Moment, 31 years, 31 days. The love story was 31 days. eine Liebesgeschichte war 31 Tage, die war ja noch nicht so lange, je nachdem, wie man es betrachtet. Aber sie haben noch zusammen. And suddenly we have 6 kids. Und plötzlich hat man 6 Kinder. So my family, they became my Palestine, my homeland, my world. And my mission is to protect them, to educate them, and that's it. Und meine Familie wird meine Palästina, meine Heimat, meine Welt, die ich beschützen muss. Unfortunately, in our situation, you cannot protect yourself. And of course, you cannot protect your kids. Aber eine solche It's not a normal life. Eine solche Situation kann man nicht andere unterstützen. In 2002 and 3, I started to hear in the Israeli media about something called refuseniks. In den Medien 2002, 2003 höre ich in israelischen Medien den Begriff Refusing. Das ist Die Verweigerung. It's Israeli soldiers and officers who refuse to serve in the Israeli army in Palestine or in the occupied territories. Leute, die sich weigern, zumindest in Palästina, in den besetzten Gebieten zu dienen. And they said it's against Jewish values, it's because they love Israel, it's against the Zionist values, which is very strange for Palestinians. To hear Zionist and values doesn't work. Die bekommen zu hören, dass sie damit zionistische Werte verletzen. Für mich gehören die Wörter zionistische Werte nicht in den gleichen Satz zusammen. So I wish to make those people to understand why they refuse. Und ich möchte diese Leute kennenlernen. Wieso weigern sie uns? 2 years later, in 2005, we had the first meeting between 4 Palestinians, ex-prisoners. I was one of them, with 7 ex-Israeli soldiers and officers. Rami Elchanan was one of them. Und es gab ein Treffen 2004 zwischen 7 ehemaligen israelischen Soldaten und 4 ehemalige palästinensische Häftlinge und Rami war dabei. Rami Tochter Abir. This is how I get to know this novel enemy in 2005. So lerne ich einen Teil meines Feindes kennen. It was the most difficult meeting for each one of us. Es war ein sehr schwieriges Treffen für uns alle. We continued to meet for 1 year. Wir treffen uns so immer wieder ein Jahr lang. We became 300 members. At the end of this year, we create a movement. We call it Combatants for Peace. Wir werden irgendwann 300 Mitglieder, wir
Israelis teenager shot and killed my 10 years old daughter Abir. Ein israelischer Grenzsoldat hat meine 10-jährige Tochter erschossen. In front of her school from a distance of 10 to 20 meters, in her head from the back. Vor ihrer Schule eine Entfernung von 320 Metern? 20 Meter. Ja, genau. She was with her sister and 2 other girls, 9:30 in the morning. Sie war mit ihrer Schwester und 2 anderen Mädchen, 9:30 morgens. She was my third child. Sie war mein drittes Kind. She fell down and 2 days later she passed away in Hadassah Hospital, where she born. 2 Tage später ist sie gestorben im gleichen Krankenhaus, wo sie geboren ist. And where Smadar born and died. Und wo Ramis Sohn gestorben ist. Tochter. Sorry. Between Abir and Smadar, it's 10 years. Zwischen den beiden Toten 10 Jahre Zeit. But it's the same killer, the same criminal who take off the lives of our daughters. Aber im Grunde genommen der gleiche Mörder. It's our common enemy, it's the Israeli occupation. Unser gemeinsamer Feind, die israelische Besetzung. And we believe if there is no occupation, we don't need to fight each other, we don't need to kill each other. Und wir glauben, wenn es keine Besatzung gibt, dann haben wir keinen Grund, uns gegenseitig zu töten. Abir and Smadar, it's the worst thing that could happen to anyone on the earth. Das, was uns passiert ist, ist das Schlimmste, was irgendjemandem passieren könnte. They don't know anything about the conflict. Unfortunately, Smadar, because she's an Israeli, Abir, she's a Palestinian, they paid the highest price, their lives. Und unsere beiden Töchter haben den höchsten Preis bezahlt mit ihrem Leben. In fact, 2 days later, I joined the parents' circle because I know my brother Rami 2 years before this tragedy. Also ein paar Tage später bin ich dem Parents Circle, dem Elternkreis, beigetreten, weil ich Rami schon kenne. So I'm familiar with this organization, with those noble people, but in my worst dream, I don't want to join this amazing group. Ich kannte die Leute schon, ich habe die schon bewundert, aber ich wollte natürlich nicht Mitglied werden. It's very difficult to ask for justice under the occupation, and especially under the Israeli occupation. It's more complicated. Es ist sehr mühsam, Gerechtigkeit zu finden während einer Besetzung und vor allem während dieser israelischen Besetzung. Because unfortunately, it's not a crime to kill a Palestinian in the Israeli system. Weil es faktisch kein Verbrechen ist, einen Palästinenser umzubringen. We never ever saw an Israeli soldier be punished because he killed a Palestinian. Wir haben nie erlebt, dass ein israelischer Soldat bestraft wird, weil er einen Palästinenser getötet hat. Except one soldier 3 or 4 years ago for 9 months. Bis auf ein Soldat vor 3-4 Jahren, der hat 9 Monate Haft bekommen. In fact, I said even while Abir was alive that if she died, she was in a very critical situation, they will close the file because lack of evidence. They will what? They will close the file. Close the file, okay. Also ich habe auch gesagt, wenn irgendjemand Abir erschießt oder tötet, wird man die Akte sofort zuklappen. For the most of the Palestinian victims, they never approach the Israeli legal system because we don't believe it and we know the answer in advance. Bei den meisten Fällen versucht man überhaupt nicht mal im Justizsystem Israel selber zu erreichen und weiß schon, was passieren wird. In fact, after 4.5 years, the Israeli Supreme Court decided Nach 4,5 Jahren hat der israelische das höchste Gericht the mother had the right to know the killer of her daughter. Die Mutter hat das Recht, den Ermorder ihrer Tochter zu kennen. But because it's 4.5 years and because lack of evidence, we close the file. Aber da es 4,5 Jahre her ist und wir kaum Beweise haben, machen wir die Akte zu. In fact, I met the victim who killed my daughter after 3.5 years in the Israeli court in Jerusalem. Tatsächlich habe ich nach rund 3,5 Jahren nach dem Mord den Mörder kennengelernt, getroffen im Gericht. And I said to him, I need you to know that you are not a hero, you are not a warrior, you didn't kill the enemy or the terrorist, you just killed 10 years innocent girl. Ich möchte, dass du weißt, dass du kein Held bist. Ja, du hast keinen Feind getötet, lediglich ein kleines Mädchen. And if you are proud of what you did, you can enjoy your trial. Und wenn du trotzdem darauf stolz bist, dann kannst du dein Verbrechen von mir aus genießen.
I don't ask for revenge because I don't take revenge from victims. For me, you are the victim and you are not less victim than your victim. Für mich bist du genauso ein Opfer. Ja, ich werde mich nicht bei dir machen. But in any day in your life, if you come to ask me for review, always you will find me there. I will forgive you, but it's not because of yourself. Ja, wenn du trotzdem zu mir kommst und verzeihen bittest, ja, werde ich zusagen, aber nicht deinetwegen. In fact, it's because of myself, because I really love my daughter very much. And because I have another 5 kids, I don't want them to grow up as victims to you. Ich mache das für mich selbst und für meine anderen Kinder. Ich möchte nicht, dass sie auch zu deinen Opfern werden. We need to share this land, which we call it Palestine or Palestine or the Islamic land. They call it the promised land, Eretz Israel or Israel, whatever. We need to share it as one state, or 2 states, or 5 states. Wir müssen diesen Land teilen, mit seinen vielen Namen, wie auch immer man es betrachtet, in einem Staat, 2 Staaten, von mir aus auch in 5 Staaten. Otherwise, we will share it as 2 big graves, our kids, our families, and our people. Ansonsten werden wir unsere Gräber miteinander teilen. I don't see the Israelis will never give up their safe place after 3,000 years of their history of slavery and discrimination and anti-Semitism and the Holocaust. Ich weiß, die Israelis werden ihr Land nicht aufgeben nach 3,5 Jahren auch von Diskriminierung und Hass und Sklaverei, Versklavung und dem Holocaust. And after 3,000 years from tonight, including myself, we will never ever accept the Israeli occupation or the Israeli control or whatever you call it. Und aber auch in 3.000 Jahren von heute werden wir Palästinenser die israelische Besetzung genauso wenig akzeptieren. As long as the occupation continues, unfortunately, we will continue to fight and to sacrifice the blood of our kids, both of us. Leider bin ich mir sicher, solange die Besetzung andauert, werden wir mit dem Blut unserer Kinder bezahlen. Thank you very much for listening. We have a special agreement between us, a very secret one, Wir haben geheim abkommen, that all the difficult questions will go to him. die schwierigen Fragen bitte hierher. Haven't the Palestinian people suffering enough? Ask him that. Ja. Wer aber glaubt, dass wir schon, unser Volk schon genug gelitten hat, bitte die schwierigen Fragen. Rami, die Fragen übrigens gern auf Deutsch stellen, selbst wenn Sie das auf Englisch können, ansonsten muss ich Sie noch übersetzen. You can ask any question you like, personal, political, we know all the answers by heart. There's no personal. Ihr dürft jede Frage stellen, wir kennen schon alle. Perfekt, da ist ein Mikrofon. Your questions, thank you very much. So, maybe I start with just hello, yeah. Thank you very much for sharing. Vielen Dank, dass ihr eure Geschichte mit uns geteilt habt. Das ist etwas. Ist das Mikro an? Ja, du musst es etwas näher ran. Das ist schon was sehr Besonderes, dass ihr eure Geschichte so erzählt und uns teilhaben lasst. Jetzt haben wir von Annette am Anfang gehört, dass die Situation vor Ort nicht besser wird, sondern dass es weiterhin Tote gibt, dass die Begegnungen zwischen Palästinensern und Israelis weiterhin nicht möglich sind oder sehr wenig möglich sind. Was macht das mit euch, eurer Arbeit, eurer Freundschaft, mit eurer Vision? So we've heard that the situation in Israel and Palestine isn't getting any better. It isn't becoming any easier to meet, to talk. How does that make you feel? They look at you, We are living in dark times. We are living in a very dark night. We are like people who are trying to draw water from the ocean with a little spoon full of little holes. Wir leben in sehr dunklen Zeiten. Wir sind wie Leute, die versuchen, Wasser aus dem Ozean zu ziehen mit einem winzigen Löffel, was auch voller Löcher ist. We are swimming against the current. We are talking about 2
crazy, very angry societies. Wir schwimmen gegen den Strom, wir haben zwei aufgebrachte, wütende Gesellschaften. There is a sea of blood between those two nations, and we, because of the respect they have for people like us who paid the price, we build a bridge. Es gibt zwischen unseren beiden Völkern ein Meer von Blut und wir beide, da man unser Opfer respektiert, versuchen eine Brücke, eine kleine Brücke über diesem Meer zu bauen. And we deeply believe that this activity, which gives us a reason to get out of bed in the morning, gives people hope. Und wir glauben, dass das, was wir machen, was uns überhaupt einen Grund gibt, morgens aufzustehen, auch Hoffnung verbreitet. We know it's a long and bumpy road, no shortcuts. Der Weg wird lang sein und schwierig. But we know that this is the only way possible, because the other way leads to nowhere. Aber der andere Weg führt nirgends hin. Wir müssen diesen Weg gehen. And the price of the other way is really too much. Und der Preis des anderen Weges ist viel zu hoch. Did you okay on that? Is that okay? I agree with him, Yeah, of you course, agree. but I just want to add, personally, I was full of hope and energy before I came here. Also in mir selbst habe ich so Energie und Hoffnung gespürt, bevor ich hierher gekommen bin. In spite, it's very difficult, it's a very brutal occupation we live there. Ja, trotz der brutalen Besetzung. To see the Israelis and the Palestinians against this occupation, they speak loudly without any fear. Ja, viele sagen ziemlich deutlich, was sie daran halten, dass sie dagegen sind. And to come to Germany to this time, to see that you are occupied with another kind of occupation. Aber ich komme und ich sehe, ihr seid ja von einer anderen Besetzung. To see this fear, ich sehe Angst. this fear is occupied you in a very strong way, in a very brutal way. Und in euch sehe ich eine andere Angst wegen einer anderen Besetzung. How come that the Israelis shout against Israel, against the occupation, against the war crimes, and it's forbidden for you to raise up your voice for justice? Wieso ist es für euch in Deutschland so schwierig, gegen die Besatzung etwas zu sagen, wenn selbst in Israel es möglich ist, für israelische Juden das zu sagen? When you are going to release yourself from the guilt mentality, Wann werdet ihr euch von eurer Mentalität des Schuldes frei? the Holocaust is over. It's 75 years away. Der Holocaust ist vorbei, vor 75 Jahren. You're silent, not criticizing the occupation. Is killing us, the Palestinians. Aber euer Schweigen bringt uns um. And you are not helping the Israelis. Und ihr helft auch nicht den Israelis. As long as you're silent, you will continue to fight them also. Solange ihr schweigt, wird das Kämpfen weitergehen. Always I say it in the end, but I say it in the beginning. Normalerweise sage ich es am Ende, aber jetzt habe ich es gerade. Martin Luther King says, Martin Luther King hat gesagt, in the end we will remember not the words of our enemies, but the silence of our friends. ganz am Ende wird man nicht die Wörter seiner Feinde, wird man sich nicht an die Wörter seiner Feinde erinnern, sondern an den Schweigen seiner Freunde. But as I say, and Rami said, we will never give up. Aber wir sagen beide, wir werden nie aufgeben. Because we have no fear. Wir haben keine Angst. Because the war is already happened to us. Das Schlimmste ist schon passiert. We are fighting to protect our kids and our families. Wir kämpfen, um unsere Familie, unsere Kinder zu schützen. And no one can treat us with, I don't know, Muslim hating self or Jews hating self or anti-Semitism. It's just slogans to shut us down, and we will never. Ihr könnt es nicht irgendwie mit Parolen wie muslimfeindlich oder antisemitisch zum Schweigen bringen. Ich möchte jetzt nach dem Statement für das
fällt es mir jetzt sehr, sehr schwer, überhaupt etwas zu sagen, aber gerade so möchte ich etwas sagen. It's quite difficult for me to say anything after what you just said. I'd like to say, yeah. Ich bin hierher gekommen, gerade weil ich unglaublich beeindruckt war schon von der Ankündigung der Spende, dass es so etwas gibt, wie Sie beide. I came because I was very impressed just to know that something like your organization exists. Und ich möchte jetzt nicht genauer eingehen auf das, was eben gesagt worden ist. Das fällt mir einfach jetzt so spontan sehr schwer. 75 Jahre, sage ich nur dazu, 75 Jahre sind für mich an dem Punkt keine Zeit, so viel möchte ich sagen. Ja, wie soll ich sagen, als die Generation, die dann folgte, I'm a member of the children and the children of the people who eat the Holocaust. Weil es uns nicht loslässt. Es lässt uns, oder ich sage es von mir, es lässt mich nicht los. Es ist mit mir mitgegangen, mit meinem Leben bis heute und es wird auch weiter mit mir mitgehen. Und ich will jetzt nicht für andere sprechen, ich spreche nur für mich. Und damit, Sie haben eben gesagt, Schuld. Ich fühle mich persönlich nicht schuldig, aber es ist ein Teil meiner Geschichte. So the Holocaust is something I can't forget. It's part of who I am, and I don't feel guilty. Das vielleicht zur Erklärung, was Sie mit Angst beschrieben haben, was Sie gesehen haben oder sehen. Nochmal, ich versuche damit nur kurz darauf einzugehen, als Erklärung in Anführungszeichen, warum er vielleicht Angst sieht bei uns. Oder als that's my explanation of why you see fear. She doesn't feel afraid. Okay, yeah. What's the Okay. question? There's the question, man. I'm waiting for the question. Don't worry, relax. Man kann auch viel darüber sprechen, aber ich möchte Go jetzt on for a while. Sorry. möchte nur kurz die Frage stellen, die ich vorhin im Kopf hatte, nämlich die Frage, die aber auch damit zu tun hat, indirekt. Was sagen Ihre Nachbarn von beiden Seiten? Was sagt die Verwandtschaft? Haben Sie Unterstützung? Haben Sie Feinde oder wie ist das? Das würde mich auch interessieren. What do your neighbors, what do your family think of what you're doing? Do they support you or do they hate you for it? The question is, do you want to answer that question now or do you want some more questions to go? I think we'll go. Yeah, you want to answer it now. That's my easy part. Yeah. They ask you about your neighbors. As I said, we live in two very angry societies. They have a lot of respect for people who paid the price. They are willing to listen. Once you open the mouth, it's a different story. They said to me once in an Israeli school that it's a pity I wasn't grown up with my daughter. Okay, also es gibt einen gewissen Respekt für Menschen, die diesen Preis bezahlt haben, man ist bereit zuzuhören. Aber ich habe schon mal in der Schule gehört, dass es schade ist, dass ich nicht mit meiner Tochter zusammen in den Fußball wurde. In the Palestinian school, the headmaster told the kids not to listen to me because I'm weakening the will to fight for freedom. Ein Schuldirektor im palästinensischen Gebiet hat den Schülern gesagt, sie sollen mich auch nicht hören, ich will deren Willen zum Kampf schwächen. But in general, the general reaction is astonishment. Meistens sind die Leute einfach erstaunt. You need to understand, for these kids, they are not as polite and receptive as you are. Muss verstehen, diese Kinder sind nicht so, die hören nicht zu, wie sie sind nicht so höflich. When we get into the school class of Israeli or Palestinian high school, it's like walking into the open mouth of an active volcano. Es ist wie, als wenn man in ein aktives Vulkan in einer Schule geht. The air is shaking.
Erde bebt. For most of these kids, it's the first time ever in their life they see an Israeli and a Palestinian together, which are not fighting each other. Es ist das erste Mal für die allermeisten, dass sie einen Israeli und einen Palästinenser zusammen sehen, die sich nicht gegenseitig kennen. Which are not putting their pain on the table, trying to compare whose pain is bigger. Die nicht ihr Schmerz auf den Tisch legen, um zu gucken, wer am meisten gelitten hat, wer am meisten bezahlt hat. And this earthquake creates the crack in the wall that we are looking for. Mit diesem Erdbeben entstehen Risse in der Mauer, die wir hier runterreißen wollen. It puts a question mark, a little doubt. Es gibt ein Fragezeichen, ein bisschen Zweifel zumindest. And in fact, no one can listen to us and remain the same. Ich glaube, niemand kann wirklich zuhören und derselbe Mensch bleiben wie vorher. And even if the end of the class, there will be only one kid, Israeli or Palestinian, nodding his head with acceptance to this message. Und am Ende nur ein Kind wirklich nickt und zuhört und akzeptiert. It's a miracle. We saved one drop of blood. In Judaism, one drop of blood is the whole world. Und das ist ein Wunder. Wir haben einen Tropfen Blut gerettet und im Judentum ist ein Tropfen Blut die ganze Welt. So it's a very good reason to go on. Also es ist ein sehr guter Grund, unsere Arbeit zu machen. I agree with him word by word. Ich finde das alles Wort für Wort sehr gut verstanden. Ich möchte auf Bassams Frage, warum schweigt ihr, antworten. Wir, die wir hier versammelt sind, schweigen nicht. Wir erwarten von der israelischen Regierung, dass auch sie aus dem Holocaust lernt. Und aus dem Holocaust lernen heißt, die Würde des Menschen zu achten in jeder Situation. Und vieles, was sie tut, ist, die Menschenrechte mit Füßen treten. Nur, dass ich sie besetzen kann, weil sonst geht was verloren, ja? Ja, und ich frage danach, ja? Das war nicht eine, sagen Sie es nicht, das war nur bitte eine kurze Unterbrechung. So, he expects the Israeli government to learn from the Holocaust, and learning from the Holocaust means accepting the dignity of man, dignity of mankind, human rights, and that they don't seem to be able to learn this. We also expect that it doesn't work. Ja, das wollen wir auch, aber es funktioniert nicht. Gut, wer schweigt, um das nochmal anzusprechen? Das ist leider häufig unsere Regierung. Ich habe aber eine Frage, die ich noch stellen möchte. Wie stehen Ihre beiden Regierungen zu Ihrer Organisation? What do your governments think? Your government, what do they think? When you talk about governments, we are not two governments. There is no two sides here. Es gibt eigentlich keine zwei gegeben. Even the Palestinian president announced that he need a permit to move from one place to other place from the Israelis and the Americans. You need a permit. Ohne Zusage der Israelis und der Amerikaner kann er nicht sich innerhalb seines eigenen Landes bewegen. So we have no problem with the Palestinian Authority or the Palestinian president. Wir haben mit unserem Präsidenten kein Problem. We meet him many times, every year, but they have no power on the ground. Wir treffen ihn jedes Jahr, aber er hat einfach keine Macht. So you don't need to deal with the two sides as equal sides at all. Es gibt eigentlich nicht zwei Seiten, zumindest nicht zwei gleichwertige Seiten. So they support us, as I said, but they have no power on the ground. Die unterstützen uns, aber die können nichts tun. And Rami will talk about the Israeli government, the real government. Und jetzt Rami über die echte Regierung. The Israeli policy for the last 22 years, ever since Camp David, is that we have no one to talk to. We have no partner. So, die Politik von Israel seit 22 Jahren, seit Camp David ist, es gibt niemanden, mit dem wir reden können, es gibt keinen Partner. We have no one to talk to and there is nothing to talk about. Es gibt auch nichts, worüber man reden sollte. It's very convenient not to have someone to talk to because then you don't have to give up anything. Wenn man mit niemandem redet, muss man nichts aufgeben, muss man nicht verhandeln.
And we, by our activity, we show every day that there are so many people to talk to. Und wir zeigen jeden Tag, dass es doch viele Leute gibt, mit denen man reden kann. And so much to talk about. Und so viel, über die man reden muss. So the Israeli government don't like us very much. Wir sind also weniger beliebt. And by the way, if you wait for the Israeli government to learn something from the Holocaust, you will wait too much. Ja, It will take a long time. es wird sehr, sehr lange dauern, bis die israelische Regierung etwas dazu macht. No, on the contrary, I will tell you in secret because it's not out now. I have a dear wife, her name is Professor Rami Elchanan. Okay, ich habe eine neue Frau, ihren Namen hat er gerade gehört. She's a professor for education in the Hebrew University. Ja, sie ist Pädagogikprofessorin, also nicht eine neue Frau. She wrote a very famous book, searching and researching the Israeli school books. Sie hat ein berühmtes Buch über israelische Schulbücher geschrieben. It is called Palestinians in Israeli School Books. Es heißt Palästinenser in israelischen Schulbüchern. It was translated to German Es ist auch in deutscher Übersetzung erhältlich. and to another about 15 languages but Hebrew. Erhältlich in 15 Sprachen, aber nicht auf Hebräisch. In which he shows the process that prepared a young Jewish kid to be able to put his gun through the Jeep window and kill a 10 years old kid. Und das erklärt schon gewissermaßen, wie junge israelische Soldaten in der Lage sind, die Waffe durch das Fenster ihres Jeeps zu stecken und 10-jährige Mädchen zu töten. And now, these days, actually, she finished her second book, which will create an earthquake. Sie hat gerade ihr zweites Buch zu Ende geschrieben und es wird weiter sehr geben. Because it deals with the use the Israeli government is doing with the memory of the Holocaust in Israeli schools. Und es geht die Art und Weise, wie die israelische Regierung mit dem Thema Holocaust in den Schulen umgeht. There is a whole system of using the Holocaust as an excuse for everything. Der Holocaust wird als Ausrede für ziemlich alles benutzt. For that, it's very important to raise up your voice and to say, remember what we did to you, don't repeat it again. It's very important. Deswegen ist es wichtig zu sagen, ja, es tut uns leid, was wir euch angetan haben, aber tut es nicht anderen weiter. Es gibt ja in diesem Zusammenhang viel Kritik an der israelischen Regierung, nicht nur in Deutschland, sondern auch in vielen anderen Ländern. Sorry? Ja. Ja? Ich Viel Kritik, ja? Und da gibt es eine heftige Debatte über eine Bewegung, die heißt BDS, Boykott, Desinvestition, ich sage das mal auf Deutsch, und Sanktionen. This movement BDS, boycott, I think Rami disinvest, understands. sanctions, yeah? Yeah? Es zeigt also, wie weit das geht, diese Kluft zwischen einer, wie ich meine, berechtigten Kritik bis hin zu der Forderung nach solchen Maßnahmen. Das ist ja immerhin sehr drastisch und fragwürdig auch. Und auf der anderen Seite hat aber in Deutschland der Bundestag diese Bewegung BDS für antisemitisch erklärt. Und damit ist natürlich dann The German Parliament has declared this to be an anti-Semitic movement. Yeah? Und mich interessiert nun, wie Sie beide zu dieser Frage stehen. Ist das notwendig oder sinnvoll oder ist es falsch? So etwas wie diese BDS-Bewegung für antisemitisch zu erklären. Is it necessary to declare BDS to be anti-Semitic, or what do you think about the principle in general? We are at war. Es gibt einen Krieg. We are at war not only on the battlefields, Nicht not only on the streets of Tel Aviv and Ramallah. Nicht nur in Tel Aviv und Ramallah. The war is about our awareness of what is going on.
Es gibt einen Krieg um unsere Aufmerksamkeit, um unser Wissen, unsere Einschätzung der Ereignisse. Israel used the term anti-Semitism in order to shut your mouth. Israel verwendet den Begriff Antisemitismus, damit ihr schweigt. To prevent any discussion about the Israeli responsibility to the inability to achieve peace. Um jegliche Diskussion um die Verantwortung Israels in der Friedensfrage einfach. And I deeply regret, sorry to say, that the German Bundestag cooperates with it. Und ich finde es sehr traurig, dass der Bundestag damit macht. The German people, with its representative in the Bundestag, forgets the past. Der Deutsche Bundestag vergisst die Vergangenheit. And the biggest lesson from the past is that a state can also be a terror organization. Und was man wissen muss, ist, ein Staat kann auch eine Terrororganisation sein. You can write it down and you can spread the word. I support the BDS with all my heart. Ich unterstütze BDS mit meinem ganzen Herzen. Das think könnt ihr auch schreiben, das könnt ihr weitergeben. I think that the Israeli public sit in the coffee houses and in their places, drinking and eating and enjoying life, and couldn't care less what is going on down 200 meters down their noses. Ja, die Israelis sitzen bequem, trinken Kaffee in der Sonne, genießen ihr Leben und es ist ihnen ziemlich egal, was 200 Meter. They don't know and they don't want to know. Sie wissen es nicht und sie wollen es nicht wissen. What is being done in their names every day, even this morning. Ja, sie wollen nicht wissen, was in ihrem Namen geschieht, nicht mal was heute Morgen passiert ist. And the Israeli media cooperates, and we are living, all of us, in a bubble. Die israelischen Medien machen da mit und wir leben alle in der Blase. And the worst thing is that the Israelis do not pay any price for the continuation of the occupation. Und wir zahlen kaum einen Preis für die weitere Besatzung. Now, personally, I don't believe in boycotting people. Boykott ist nicht unbedingt mein Ding. I think by boycotting people, you push them to the corner, you make them crystallize and more determined to defend whatever they have to Da do. schiebt man vielleicht Menschen in die Ecke und die werden verschlossener, hartnäckiger. So I'm afraid the power of BDS is very, very limited. Ich befürchte, die Macht von BDS ist sehr begrenzt. I would like to see BDS by parliaments who recognize Palestinian state. Ich würde eher Parlamente sehen, die den palästinensischen Staat anerkennen. I would like to see BDS by creating activity of organizations in Israel and Palestine, like Breaking the Silence, like Combatants for Peace, with organizations in Europe fighting this abnormal situation of one people dominating the other. Ich möchte mehr Unterstützung für Organisationen, wie unsere Organisation sehen und andere, die Brücken bauen. I would very much like to see this meeting tonight in German public television for people to see. Ich möchte dieses Treffen, dass unsere Treffen auch im Fernsehen ist, ja, und dass viele Leute das mitbekommen. This is not secluded, ultra-radical leftist people who come here. Ja, ihr seid nicht, ja, links außen. What unites us is our humanity. Ja, es geht nur um unsere Menschlichkeit. What unites us is the price that we pay. Ja, wir sind auch nicht radikal, was uns vereint ist, der Preis, den wir What zahlen. unites us is the voice, the clean voice that comes out of our pain. Ja, was uns vereint ist die Stimme, die reine Stimme, die aus unserem Schmerzen entsteht. And this is the sound that should be heard in every German house today. Ja, und das, was wir zu sagen haben, soll in jedem deutschen Haus gehört werden. You want to add anything to that? No. Maybe that's the first thing. Good sounds anti-Semitic. Ja, was auch ich jetzt sage, ist kritisch. I want you to make a difference
difference between the Israelis and the Jews and the Zionists. It's not the same. Ja, mir muss klar sein, es gibt Israelis, es gibt Juden, es gibt Zionisten, das ist nicht das Gleiche. Even if they claim that we, as Muslims, anti-Semitic, we are Semitic ourselves. So anti-Semitic is against Jews and Muslims. Man kann eigentlich nicht sagen, dass antisemitisches Volk, weil Araber sind eigentlich auch ein semitisches Volk. It's a political use, and unfortunately, you obey. And it's not suits you as Germans to be obeyed. Es ist quasi eine politische Vorgabe und ihr braucht, und das ist das deutsche Medienpolitik. Remember, you build your country from zero. Ja, ihr habt euer Land von null wieder aufgebaut. You need to be proud of yourself. Ja, könnt stolz auf euch sein. Next person. Als Engländer würde ich das übrigens auch unterstreichen. Einiges davon. Vor ein paar Jahren habe ich an einer Bildungsreise nach Israel teilgenommen und da hatten wir auch ein Gespräch mit einem palästinensischen Professor. So I was in Israel with Den you habe ich years ago, gefragt, we had a conversation with a Palestinian professor. Yeah. Den habe ich gefragt, warum macht ihr Palästinenser eigentlich nicht von eurem Wahlrecht Gebrauch? Mischt euch politisch ein. Why didn't you go to elections? You know, why didn't you have democracy? Why didn't you use your rights? Yeah. What democracy? Hat er geantwortet, Yeah. das würden die israelischen Politiker nur als Rechtfertigung des Status quo sehen. Und ich habe jetzt das Gefühl, dass sich ihre Position geändert hat. Ja, das ist jetzt er hat antwortet, das würden die palästinensischen Politiker oder die israelischen Politiker? Das würden die israelischen Politiker nur als Rechtfertigung des Status quo sehen. He said that Israel would use this to justify the status quo. Say, look, there's a functioning state, so we don't go to the elections. Yeah. Okay. Und jetzt habe ich das Gefühl, dass die Position sich geändert hat, denn es gibt ja jetzt einige Abgeordnete in der Knesset, die sich politisch einmischen. Was halten Sie davon? So this is about this is about Arabs in Israel. Yeah. Why do they not vote? Yeah. Why do they not vote? Why do they not elect Arab MPs? Now I see that this is happening. What do you think of it? Yeah. No, it's not true. It's really, we have 20% of the population of what is called the Palestinians of 48. These are Arab citizens, full citizens of the state of Israel, and they are being elected to the Knesset, and they have today 13 members of the Knesset. Okay, ist nicht ganz wahr, aber die haben 20% der Menschen mit israelischem Pass und Wahlrecht sind arabischer Herkunft und 13 Abgeordnete. But then I've asked the question, there are 120 in the Knesset, no? Yeah. So shouldn't there be like 23, 24 Arab MPs? Some of them don't vote. So some of them don't vote. So Don't vote not because they are not allowed, yeah. because they don't want to play the game. Ja, genau, das ist ungefähr, was er gesagt hat. Also, ja, also einige wählen, aber einige wählen eben nicht, weil sie das Spiel nicht mehr machen. And all the Arabs in Israel are second-class citizens. Und als Araber in Israel ist man, Mensch zweiter Klasse. And they are suffering basic racism, deep racism on behalf of the Israelis. Die leiden jeden Tag unter Rassismus. And there is a lot of tension, a lot of bad feelings, which came out a year ago when the cities who have a population of both sides blew up. Und es gab vor einem Jahr sind diese Spannungen hochgekommen. But the problem is not the Arabs in Israel or the Arabs in the West Bank. Das Problem ist nicht die Araber in Israel oder die Araber in Westjordanland. Between the river and the sea, there are 12 million people. Zwischen Fluss und Meer gibt es 12 Millionen Menschen. Half of them don't have any democratic right whatsoever. Von denen die Hälfte überhaupt keine demokratische Rechte haben. Yet half of them are under military occupation. Ja, die Hälfte von ihnen werden militärisch besetzt. They don't vote for anybody. They don't vote for nothing. They don't put members of Knesset or Parliament of Council to anywhere. Sie wählen überhaupt nicht.
And their representatives does not elect the judges then. Ja, und sie wählen auch nicht, also oder ihre Abgeordnete stimmen nicht darüber, welche Richter ihnen vorgesetzt werden. They are not phrasing the rules and the laws upon which they are being judged. Sie haben kein Mitspracherecht bei den Gesetzen, bei den Regeln, nach denen sie leben müssen. And in that sense, Israel is not a democracy today. Ja, in dem Sinne ist Israel keine Demokratie. And if you ask about the democracy in the Palestinian side, we often say it will be no democracy under the occupation. It doesn't work. Und der palästinensische Staat ist faktisch kein Staat, es gibt faktisch keine Demokratie. The Israeli army every day enter the Palestinian cities, arrest, assassinate people, and leave. Jeden Tag gehen israelische Soldaten rein, Leute werden verhaftet, Leute werden erschossen. Most of the Palestinian parliament members, they are in the Israeli jails. Die meisten gewählten Mitglieder des palästinensischen Parlaments sitzen im Moment in israelischen Haft. This is the situation. Das ist die Wahrheit. Das Mikrofon ist verhindert. Ich wollte nur noch ergänzen, es ist nicht einfach die deutsche Politik, die uns bestimmt, dass wir den Mund nicht aufmachen. Es sind auch die Medien. Wer am Springer Verlag arbeitet als Journalist, muss unterschreiben, dass er Israel als Staat nicht kritisiert. Und die Journalisten, ganz viele... One of the major publishing houses has got a lot of newspapers in Germany. One of the things you have to sign when you join Axel Springer is you will not criticize the state of Israel. Und ganz viele Journalisten in vorauseilendem Gehorsam auch von anderen Zeitungen schreiben We're dann. getting this translated into. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Also viele Journalisten in vorauseilendem Gehorsam schreiben dann nur das, womit sie nicht anecken können. Also auch die nicht bei Springer arbeiten, oder? Ja, auch andere. Bei der Zeit ist es genauso. And other journalists Nicht ganz so. criticize Nicht ganz. Israel Die müssen es because nicht they feel it's going to unterschreiben. be problems, yeah. Ja, also bei der Zeit müssen sie es nicht unterschreiben. Ja. Aber generell, wer bei uns den Mund aufmacht und Mhm. Israel kritisiert, kriegt sofort ein Etikett Antisemitismus. Und wir sind eigentlich nicht uninformiert. Unsere Politiker wissen genau, was los ist. Aber wir lassen uns einfach indoktrinieren. Wir sind feige. Weil niemand will Antisemit genannt werden. Our politicians know what's happening, but they're afraid that if you are labeled an anti-Semite in Germany, you have a big problem. So what's the question? You want us to save you? Enjoy this anti-Semitism forever? Ja, was ist die Frage? Was sollen wir jetzt tun? Is there any law if you criticize Israel, someone will arrest you? No. No. Why are you scared from No, who? we could speak out, but we don't do. Why? So do it. Wir sind feige. Wir sind feige. From where? Ganz viele sind feige. So who fear you? Who scare you? This is what I want to understand. Ich will mal eine kleine Geschichte erzählen. Okay. Ich war mit dem Ecumenical Accompaniment Program in Palästina. So she's in Palestine with a Christian organization, Ja, Protestants and Catholics. EBI. Und ich habe länger in Südafrika gearbeitet und hatte mich nicht sehr befasst, über 10 Jahre lang mit dem Konflikt im Nahen Osten. Ich wusste nicht viel. She wasn't up to date with what was going on in Palestine and Israel. Yeah. Aber das Programm EAP wird in Deutschland von dem Missionswerk in Hamburg, vom ENW heißt das, die Strukturen gegeben und finanziert und unterstützt. She's saying this program, she went on to spend it by the churches, yeah. Und deswegen haben die mich auch gefragt, ob ich nicht bereit wäre, wenn ich pensioniert bin, nach Israel-Palästina zu gehen in diesem Programm. So, because I've been in South Africa, they asked me if I wanted to go to Israel and Palestine. Und ich war so konditioniert, wie die meisten Deutschen, die Zeitung lesen und sich auch kritisch sind und so. Und habe in der Schweiz eine Vorbereitung gemacht, eine Woche, und dachte, na, was die erzählen, so schlimm kann es ja wohl nicht sein. She went to Switzerland to have a week like training preparation, and she thought, wow, they're making it sound worse. It can't be as bad as they say. And when I arrived in Jerusalem, we had another week of training. Und dann gab es noch eine Woche Ausbildung in Jerusalem.
Und da sind 33 Länder sind an diesem Programm beteiligt, als Mitgliedskirchen des Ökumenischen Meisterkirchen. Und da haben wir alle vom Quartett, von... What is the question? Ja, ich habe dort noch gedacht, so schlimm kann es ja nicht sein, obwohl ich die alle gehört habe. Und ich war im Einsatz und habe gesehen, was an den Checkpoints los ist und hatte Nightmares. Ich hatte richtig nachts, habe ich geschwitzt und habe gesagt, ich als Deutsche darf nicht denken, dass Israelis sowas tun. So sind wir indoktriniert. Also so bin ich sozialisiert in Deutschland. Ja, kann ich bestätigen. Ich bin bei den Grünen aktiv und ich traue mich gar nicht, Ihnen zu sagen, was ich nicht Translate. So, wir wollen jetzt eine Frage. She's just saying, yeah, you're right. Obviously, you're right. Yeah, but yeah. So, ich wollte noch einen Satz sagen. Okay, ich habe alle Leute, die mehr als 2 Tage mal in den besetzten Gebieten waren und an den Checkpoints waren und mit den Menschen zusammenkommen, haben gesagt, oh, das habe ich ja nicht gewusst. Thank you. Yeah. Und das können wir als Deutsche uns nicht nochmal leisten, dass wir sagen, wir haben das nicht Well, gewusst. we know exactly how bad it is. Direkt dazu möchte ich sagen, mir ist schon seit Ewigkeiten klar, dass Israel, die israelische Regierung eine furchtbare Politik betreibt und diese Besetzung der palästinensischen Gebiete betreibt. Und ich finde nicht, dass Yeah, she knows your government isn't nice. That's a short version of that. Yeah, okay. Und ich bin ganz anderer Meinung als meine Vorrednerin. Es sind nicht die Medien, die das betreiben, sondern die Politiker. Die europäischen Politiker und allen voran unsere deutschen Politiker waren es nicht, Israel zu kritisieren. She doesn't think it's the media, she thinks the politicians who don't dare to criticize Israel. This is a question of geopolitics. What's your opinion? Ist das jetzt eine Frage? Nein, ein Statement. Ich wollte nur dagegen kritisch Okay. weil die Meinung war, dass unsere Medien irgendwie, so habe ich es verstanden, das sind die Politiker. Keine Frage. Das sind beide. Jeder. Maybe I will ask the last question, if I may. I will ask for permission to ask the last question, with your permission. And the last question is the most important question. Das ist die wichtigste Frage. What will be the message that we will take out of this meeting? Was ist die Botschaft, die wir heute Abend nach Hause nehmen? What will we dream about tonight? Worüber werden wir heute Abend träumen? And what will be the actions that we will take tomorrow morning? Was werden wir morgen früh tun? Do you remember I told you that my late father was an Auschwitz graduate? Ja, ich habe erzählt, dass mein verstorbener Vater in Auschwitz war. 75 years ago, while they took my grandparents to the orphans here in Europe, the free and civilized world stood aside, never lifting one finger. Ja, vor 75 Jahren, als meine Großeltern ermordet wurden, hat die zivilisierte Welt beschlossen, nichts zu unternehmen. And today, so many years later, while these two crazy nations of ours are massacring each other without any mercy, Ja, und jetzt 75 Jahre später, während unsere beiden Völker sich gegenseitig umbringen, völlig gnadenlos. while this genocide is taking place in Syria, Während Genozid in Syrien stattfindet, while people are drowning in the Mediterranean, werden Menschen im Mittelmeer ertrinken, the atrocities in the Ukraine, während Menschenrechtsverletzungen in der Ukraine, in Yemen and elsewhere, in Jemen und sonst wo. and the free and civilized world is still standing aside doing nothing. Und die freie Welt sitzt da noch und tut immer noch nichts. And standing aside doing nothing while a crime is being committed is also a crime. Und es ist genauso ein Verbrechen, zur Seite zu stehen und nichts zu tun, während ein Verbrechen stattfindet.
We don't need you to be pro-Israeli or pro-Palestine. This will not help us. Es hilft nicht, ob ihr pro Israel oder pro Palästina seid. We demand of you to be pro-peace. Wir möchten, dass ihr pro Frieden seid. Against injustice. Gegen Gerechtigkeit. And against this ongoing situation in while one people is dominating another. This is the essence of the problem. It can be changed. It must be changed. Ja, und dagegen zu sein, dass ein Volk von einem anderen Volk dominiert und besetzt wird, das muss sich ändern. Das wird sich ändern. And I will finish with a message of a Jew. Ja, und ich möchte mit einer Botschaft eines Juden enden. And I'm a proud Jew with the utmost respect to my people, to my history, to my tradition. Ich bin stolz, Jude zu sein. Ich habe viel Respekt für mein Volk, meine Tradition. And I will tell you that ruling and oppressing and humiliating and occupying millions of people. Ja, und wenn es darum geht, Menschen zu besetzen, niedrig zu machen, ja, klein zu halten. For so many years without any democratic right. Ja, so viele Jahre ohne demokratische Rechte. It's not Jewish, period. Don't two ways about it. Das ist nicht jüdisch. And being against it is not anti-Semitism. Und dagegen zu sein, ist nicht antisemitisch. And if you get into an argument, you can quote me. Ja, und wenn es darüber einen Streit gibt, dann könnt ihr mich an. This is the solution. Quote him. This is the solution, yeah. Go Rami. This picture in the back, we took it in Frankfurt 2 days ago. Dieses Bild haben wir in Frankfurt gemacht. In the European Bank, the emblem of the European Bank, Das ist there was a little Ukraine flag attached to it. Es gab eine ukrainische Fahne. And we looked at it and we thought that it might be a good idea to add another flag in front of it. The Ukrainian flag is suffering 100 days of Russian occupation. Die Ukraine leidet über knapp 100 Tage Besetzung. The Palestinian flag carry on its back 74 years of occupation. Palästina geht es inzwischen seit 74 I Jahren. would like to direct you to our website. Schaut euch bitte unsere Webseite an. It's theparentscircle.org. Parents Circle, the Parents Circle, alles zusammengeschrieben. Oder Ja, was ist one word. Why am I speaking German? The Parents Circle, zusammengeschrieben, ohne was ist das zwischen.org. You can read more stories like ours. Es gibt viel mehr Geschichten wie unsere Geschichte. You can read about the activities that we are doing in order to put these cracks in the wall. Ihr könnt darüber lesen, was wir alles tun, um Risse in diese Mauer zu The setzen. very strong women group, the narrative project, the youth camp, many Frauengruppen, Jugendgruppen, viele Aktivitäten. all of which are designed to put the crack in the wall for the light to get in. Ja, alle wollen Risse in die Mauer reißen, damit Licht durch. When you get to the end of it, there is a round button like this. Aber es gibt so einen kleinen Kreis, so einen Button, wo man draufklicken kann. It says donate, you can push it. Ja, das ist Spenden. Thank you very much. Vielen Dank. Warum kommt ihr nach Deutschland mit euren Schlachten? Genau. Und ihr habt die Antwort gegeben, warum ihr nach Deutschland kommt. Und ihr habt uns selber, ihr habt uns viele Antworten gegeben und viele Aufgaben gestellt, die wir jetzt heute Abend ausnehmen. Danke euch. Auch nochmal von meiner Seite für die Stiftungsstelle einen ganz herzlichen Dank. Und auch die jetzt ganz schnell rauseilen wollen, noch in die warme Abendluft. Wir sind Ihnen alle sehr verbunden, wenn Sie unsere Stiftung weitertragen, die Botschaft auch weiter unterstützen, auch gerne Spenden weiter unterstützen. Denn genau diese Organisationen, für die die beiden stehen, Parent Circle,
Competence for Peace, liegen uns sehr am Herzen als Stiftung. Wir haben Parent Circle damals unterstützt. Heute fördern wir die Competence for Peace. Und wir geben diese Bitte der Unterstützung sowohl ideell, politisch, aber auch materiell gerne weiter an dieser Stelle. Bleiben Sie uns gewogen. Ich bedanke mich ganz, ganz herzlich